Vor der mit Spannung erwarteten Pariser Landwirtschaftsmesse haben einige französische Landwirte erneut die französische Hauptstadt mit ihren Traktoren blockiert. Sie wollen so die französische Regierung an ihre vor einigen Wochen gemachten und noch nicht erfüllten Versprechen erinnern. In Spanien nehmen Ausmaß und Zahl der Bauernproteste zu. Am Freitag versammelten sich in mehreren Städten wie León, Teruel und Pamplona mehrere hundert Landwirte, die fairere Preise und einen bauernfreundlicheren Green Deal forderten. In Moldawien blockierten Landwirte kurzfristig einen wichtigen Grenzübergang zu Rumänien. Sie verlangen von der Regierung Subventionen und Kredithilfen. Sie fordern auch billigen Dieselkraftstoff, den Rumänien für die Frühjahrsaussaat zugesagt hatte.